Ran an die Stange. Frau Müller. Sie ist Teil meines Lebens, seitdem ich denken kann. Stehende Ovationen für Katharina. Sie ist immer eine vertrauensvolle, feste Bank für einen gewesen. Gabriele Seifert lief ihre bisher beste Kür. 4-mal gaben die Kampfrichter die Höchstnote 6, 13-mal die 5,9. Bei uns ging das Gespräch Eiskunstlauf am Frühstückstisch los und hörte abends nicht auf. Annette Pötsch ist die Weltmeisterin 1980. Jetzt wird ihr ein Stein vom Herzen plumpsen. Bei ihr trainieren zu dürfen, das war wie so eine Garantie, dass man irgendwie doch zu Erfolg kommen kann. Erneut in Lake Placid Form, Jan Hoffmann. Die war immer relativ strenge Trainerin, das muss man sagen, aber fachlich die beste der Welt. Für mich, auch heute noch. Sie war sehr hart und sie wollte Erfolg für ihre Schüler. Das hat sie erreicht. Zum Teil die größte Angst, die ich in meinem Leben erlebt habe, die habe ich wegen Frau Müller erlebt. 4-mal 6,0, 3-mal 5,9, das sagt alles. Der Eiskunstlaufsport wäre arm ohne die Läufer von Jutta Müller. Es hätte nie eine Gabi Seifert und nie eine Katharina Witt und Annette Pötsch gegeben mit diesen großen weltweiten Erfolgen, wenn es Jutta nicht gewesen wäre, die sie trainiert hätte. Wenn ich als Trainer arbeite, möchte ich so wie Frau Müller sein. Das ist mein Idol. Die beste Kurzkür, das ist gar keine Frage. Sie ist für mich auch Familie. Punkt. Chemnitz, 8. Dezember 2018. Die Wettkampfhalle im Küchwald putzt sich für die Eiskönigin aus Chemnitz, rollt den Teppich aus zum 90. Geburtstag der erfolgreichsten Eiskunstlauftrainerin der Welt. Ein Jubiläum, das Sportreporter-Legende Heinz-Florian Oertel vor 30 Jahren prophezeite. Du wirst 90 Jahre alt werden mindestens und du wirst noch viele, viele Jahre weitermachen und wirst auch mit Evelyn Grossmann, Simone Lange und anderen noch wieder auf Podeste der Meisterschaften gelangen. Ingo Steuer hat die Regie für Jutta Müllers Geburtstagsshow übernommen. Akribisch haben die Läufer unter seiner Anleitung geprobt und trainiert. Für diesen einen Tag im Dezember. Mir selber liegt auch sehr viel daran, dass das gut wird. Und ja, dann muss man halt sehen, was draus wird. Und ja, hoffentlich wird es schön und hoffentlich ist die Frau Müller mit da. Jutta Lötsch wird am 13. Dezember 1928 in eine sportliche Familie hineingeboren. Der Vater ist Ringer, die Mutter Turnerin. Kein Wunder, dass der Sport von Anfang an eine große Rolle im Leben der kleinen Jutta spielt. Unerschrocken wagt sie sich auf die Bretter, die ihr in diesem Alter die Welt bedeuten. Habe ich noch schöne Bilder, wo ich dann ganz klein, eben 3 Jahre noch mit auf Skiern, mit rechts und links mit Mama und Papa in Oberwiesenthal. Da wurde immer, das Wochenende wurde nach Oberwiesenthal gefahren, zum Skilaufen. Von den Brettern geht's zunächst auf Rollen. Jutta wird Rollkunstläuferin, wagt sich kurz darauf aufs Eis. Eine kalte Liebe, die sie nicht mehr loslassen wird. Auf der Hauswirtschaftsschule begegnet sie Ruth Klausner, einer Freundin fürs Leben. Und wir hatten Unterricht in Handarbeit und mussten Nachthemden nähen. Und die Jutta hat gesagt, jetzt zeige ich euch mal mein Nachthemd in der Pause. Und hat das angezogen, war schönes Seide und tief ausgeschnitten. Und sie hat dann dazu gesungen, die ganzen von den damaligen Hits. By mir bist du schön, please let me explain. By mir bist du schön, means you're grand.
plötzlich kommt die Lehrerin rein ins Zimmer und war natürlich erstaunt. Also Jutta, so geht das nicht mit diesem Ausschnitt. Das war, und da habe ich gedacht, das ist eine Nudel, die musste ich näher kennenlernen. Jutta Müller und Ruth Klausner verbindet der Sport und die berufliche Karriere. Beide werden Neulehrerinnen, später Eiskunstlauftrainerinnen. 1948 heiratet Jutta zum ersten Mal und wird am 23. November Mutter einer Tochter. Gabriele, Gabi, Seifert ist der Rohdiamant in Jutta Müllers erster Trainingsgruppe. Die ehrgeizige Mutter und ihre talentierte Tochter bilden ein Erfolgsgespann, das Eiskunstlaufgeschichte schreiben wird. Jahrelang dominiert der Leistungssport das Familienleben mit allen Vor- und Nachteilen. Das Auswerten, das muss ich auf der Eisbahn lassen, aber wenn ich Tochter habe, dann nehme ich diese Auswertung noch mit, sozusagen, ins Private sozusagen. Und das kann gut sein und kann auch nicht gut sein, das ist nur der Unterschied. Aber ich denke, wir haben es gut gepackt. Und mir hat es immer Spaß gemacht. Also es ist nie so gewesen, was heißt nie? Nie ist vielleicht der falsche Ausdruck, weil das kann man sich gar nicht vorstellen, dass es nie gibt, wenn man weiß, man muss jeden Tag um 7 auf einer eiskalten Eisbahn stehen. Da hat man natürlich ab und zu mal keine Lust aufzustehen und zu sagen, oh, jetzt ziehe ich mir die kalten Schuhe an. Und da hat sicherlich die Mutti ab und zu sagen müssen, aber jetzt raus aus dem Bett und tut mir leid, gehört dazu. Mutters Hartnäckigkeit und Gabis Willen sind eine erfolgreiche Mischung. Schon mit 12 Jahren gibt die junge Karl-Marx-Städterin ihren Einstand auf internationalem Eis. Sie hat angefangen 1961 in West-Berlin, da war sie, weiß nicht genau, sagt 23. so in diesem Bereich. Aber sie war schon immer sehr lebendig, auch was das Tänzerische anbelangt. Und dort gab es schon, habe ich schon gelesen, dann in den Zeitungen die Kritiken hinterher. Also es ist dort eine aus Ostdeutschland, die hat ganz gut Talent und die könnte eventuell mal, naja, und das hat mich dann auch noch etwas beflügelt, mich noch mehr dahinter zu klemmen. Wir waren dann eine größere Gruppe, aber Gabi ist es eben als erster gelungen, doch diese Sportart auch in unserem Lande doch noch so populär zu machen, dass wir unheimliche Mengen an Zuspruch von Kindern hatten. 1961 wird Gabi zum ersten Mal deutsche Meisterin. Ein Jahr darauf verteidigt sie ihren Titel. Die Titelverteidigerin Gabriele Seifert vom SC Wismut Karl-Marx-Stadt in ihrer Meisterschaftskür. Die noch sehr junge Gabriele Seifert gewann auch in diesem Jahr den Meistertitel. In Karl-Marx-Stadt wird zu dieser Zeit noch unter freiem Himmel trainiert und gelaufen. Vor allen Dingen haben wir ja am Anfang, ehe die Halle kam, das Eis oft selber gemacht. Nicht hergestellt, sondern abgeschoben und nee, also da haben wir viel gemacht. Ne? Wir hatten immer die Schieber und da musste immer, wenn geregnet hatte oder wenn es geschneit hatte, ehe wir drauf ging, mussten wir die ganze Eisbahn, also ein ganzes Stück, ne, mussten wir befreien damit wir wieder laufen konnten, ja. Manchmal, wenn wir auf der Freilufteisbahn bei minus 20 Grad auf dem Eis standen, dass wir kaum die Noten schreiben konnten, da habe ich gesagt, du musst doch verrückt sein, warum machst du das? Aber wir waren eben begeistert von der Sportart und wir haben zusammengehalten und das hat ihm immer geholfen. Frau Seifert-Müller, die Weltmeisterin Schaukje Daxter ist 20 Jahre alt. Ihre Tochter ist heute 14 Jahre alt. Was meinen Sie, wird in 6 Jahren Gabi zur internationalen oder europäischen Spitzenklasse gehören? Oh,
Sie stellen mir ja eine sehr direkte Frage. Aber da muss ich Ihnen antworten, wer hat eigentlich nicht den Wunsch, einmal den Thron des Eislaufs in Europa oder sogar in der Welt zu besteigen. Und diesen Wunsch haben natürlich wir auch. Und eine große Rolle spielt dabei auch, dass man bekannt wird bei den Preisrichtern. Dann kann es vielleicht eines Tages auch bei uns sein, dass wir mal eine Europa- oder Weltmeisterin haben. Wie sich herausstellt, wagt sich Jutta Müller mit dieser vorsichtigen Prophezeiung nicht aufs Glatteis. Schon im Februar 1963 wird die 14-jährige Gabi Seifert 10. bei den Europameisterschaften, 2 Jahre später 5. Übers Fernsehen habe ich das ja gesehen. Das war damals, wo sie 5. Plätze gemacht hat bei Europa- und Weltmeisterschaften. Also das war schon toll, weil das ja bis dahin keiner aus der DDR geschafft hatte. Und da musste natürlich ein guter Trainer dahinter stecken, das war mir schon klar, wenn man dann so international an die Weltspitze vorstößt. Mein Vorbild war immer die Gabi Seifert und ich habe angefangen, da ist sie noch aktiv gewesen. Und das war so ein Wunsch, auch so zu werden wie sie. Die Trainingshalle in Chemnitzer Küchwald 2018. Das Eis wird hier täglich mehrfach aufgefrischt. Doch unangetastet bleibt bis heute die Kabine von Jutta Müller. Annette Pötsch, selbst Eiskunstlauftrainerin am Bundesstützpunkt in Mannheim, ist hergekommen, um ihre ehemalige Trainerin zu überraschen. Vorher geht sie an vertrautem Ort auf eine Reise in die Vergangenheit. So, jetzt gehen wir mal in das Zimmer, wo unsere Chefin gesessen hat, wo sie viel Zeit verbracht hat. Und es ist eigentlich auch fast alles noch so geblieben, wie es immer war. Ja, das ist schon einige Zeit her. Und hier saß Frau Müller immer und hat geplant und überlegt, was sie mit uns am besten machen könnte, damit wir zu möglichst tollen Ergebnissen kommen. So, das sind hier, ich glaube, das sind hier so Einlagen. Na, wenn man jetzt ich hatte mal ein Kleid von der Gabi, also von ihrer Tochter, und die Gabi war ja schon ein bisschen älter und ich war eine reife Frau logischerweise und ich war also noch sehr jung und hatte dann von ihr Kostüm, was natürlich so ein bisschen, da war ja Brust reingearbeitet und bei mir war da noch nicht so viel da und da musste was passieren und da habe ich dann sowas reinbekommen, damit es so aussieht, als ob, aber ich habe mich geschämt. Ich habe mich also wirklich nicht so toll gefühlt, als ich dann dieses Kleid tragen sollte und plötzlich auf dem Eis da ein bisschen mehr Brust hatte. Aber gut, am Ende habe ich es brav gemacht. Das waren übrigens noch ganz tolle Materialien. Zum Teil haben die sich also überhaupt nicht gedehnt. Also man musste zum Teil dann, wenn man sich bewegt hat, gegen das Kostüm arbeiten. Aber irgendwie ging trotzdem alles. Gabi Seifert arbeitet sich gegen das Kostüm und die internationale Konkurrenz bis an die Weltspitze vor. 1966 springt sie das erste Mal aufs Podest, wird zunächst Vize-Europameisterin und danach im schweizerischen Davos Zweite bei den Weltmeisterschaften. Das war eine Freiluftveranstaltung, es war blauer Himmel und die Sonne schien und es war eine einwandfreie Kür. Und wir haben lange auf das Ergebnis warten müssen. Und dann war das Resultat Silbermedaille Gabi Seifert. Und da war das einzige Mal auf dem Treppchen, weil ich so überrascht war, dass ich es geschafft habe und dass ich geweint habe. Eine ihrer größten Konkurrentinnen wird Beatrix Schuber aus Österreich. Die weltbeste Pflichtläuferin aller Zeiten bleibt allerdings in der Kür immer deutlich hinter Gabi. Noch heute blickt Trixi Schuber auf die Gabi von damals mit gemischten Gefühlen zurück.
beneidet habe ich sie eigentlich nicht, das muss ich offen und ehrlich sagen, weil ich eben gesehen habe, wie streng es dort in der DDR zugegangen ist. Aber das war schon bewundernswert, mit welcher Disziplin die Gabi das durchgezogen hat. War auch ein Vorbild für mich, logischerweise. Zum Saisonabschluss ist die Eiskunstlauf-Elite unterwegs auf Schaulauftournee. Hier sitzen alle im gleichen Bus, egal, ob sie in der Sowjetunion, Amerika, Deutschland, Ost oder West zu Hause sind. Der Sport verbindet in jeder Beziehung. Die Pflichtfiguren, die ich früher gelaufen bin und ich da eigentlich in der Beziehung immer vor der Gabi gelegen bin bei den Meisterschaften. Sie hat mich dann in der Kür wieder eingeholt. Habe ich mir gesagt, die Pflichtfiguren sind ja auch eine Kunst. Und da kann man das ja ohne weiteres verbinden, die Pflichtfiguren mit den Künstlern, die etwas Neues kreieren wollen. Und ich versuche, die ein bisschen zu fördern. Einmal im Jahr bringt Trixi Schuber in ihrem Haus in Wien junge Künstler mit potenziellen Förderern zusammen, lädt Bekannte und Weggefährten dazu ein. Zu den Gästen im Spätsommer 2018 gehört auch Emmerich Danzer. Der Österreicher dominiert die Weltspitze der 1960er Jahre, wird 3-mal hintereinander Weltmeister, erobert 4-mal den europäischen Thron. Bei den Herren gab es in Ljubljana nur einen haushohen Favoriten, Emmerich Danzer aus Österreich. Doch Emmy Danzer punktet in dieser Zeit nicht nur bei den Preisrichtern. Auch Gabi Seifert verliebt sich in den smarten Wiener und er sich in sie. Sie war ein sehr, sehr hübsches Mädchen, war sehr, sehr käs. Ja, und jeder war verrückt nach Gabi Seifert. Jutta Müller missfällt die Liaison. Sie fürchtet Ablenkungen und stellt ihre Tochter vor die Wahl: Eis oder Liebe. Frau Müller hat nur das eine gehabt, die Karriere für ihre Tochter. Wir haben uns sehr, sehr geliebt und mein Gott, wenn man da so jung ist, da irgendwelche Sachen schmiedet, das sich sowieso nicht verwirklicht hat. Im Grunde genommen hat sie aber recht gehabt. Gabi Seifert entscheidet sich für das Eis, wird von ihren Fans heiß geliebt und nach dem ersten Europameistertitel 1967 mit Glückwünschen und Preisen überhäuft. Sportlerin des Jahres wurde mit großem Stimmenvorsprung Gabriele Seifert. Sie erhielt den Pokal des DEFA Augenzeugen. In Gabis Windschatten wächst bereits der nächste Müllermeister heran, Jan Hoffmann. Der Elfjährige ist in Dresden zu Hause und muss sich entscheiden. Weil seine Heimatstadt in den 1960er Jahren noch keine Eishalle hat, soll das Eislauftalent entweder in Berlin oder Karl-Marx-Stadt weiter trainieren. Hier ist inzwischen die Küchwaldhalle gebaut worden. Die Wahl fällt Jans Familie nicht schwer. Ich bin ja eigentlich nach Karl-Marx-Stadt damals gegangen, um im Sport weiter vorwärts zu kommen. Und das kann ich ja mit Fug und Recht sagen, das hat ja geklappt, mit Hilfe auch der Frau Müller. Die hat ja auch, da kann ich mich heute noch dran erinnern, am ersten Tag gesagt, naja, also da können wir was draus machen. Ja, und das war ja dann schon, ich bin mit 11 Jahren dorthin nach Karl-Marx-Stadt und mit 12 Jahren bin ich ja schon bei den Europameisterschaften und Olympischen Spielen gestartet. Also das ist innerhalb kürzester Zeit, habe ich das Niveau erreicht, dass ich auch international laufen konnte. Jan Hoffmann nimmt eine Ausnahmestellung in Jutta Müllers Karriere ein.
Noch heute schwärmt sie von ihrem Meisterschüler. Mit Jan ist ein leichtes Arbeiten gewesen, vor allen Dingen. Ne? Er war ja nun auch derjenige, der auch das eben starke Willensqualitäten hatte. Darum war er dann auch in der Pflicht, die ja oftmals für etwas quirlige Typen sozusagen ein bisschen langweilig ist, hat das Jan nicht so sehr gestört. Also der hat sich immer noch bei diesen Achten sozusagen, die dann immer wieder gelaufen werden mussten sozusagen, immer wieder geübt, hat er sich nicht stören lassen und hat dann noch konzentriert gearbeitet und nicht einfach so. Jan, was macht man so in der Freizeit, wenn kein Training ist? Ja, ich lese zu Hause und also im Olympischen Dorf in meinem Zimmer ein Buch, Timo und sein Trupp. Dann hole ich mir auch deutsche Zeitungen. Ja. Und lese sie. Wie gefällt dir Grenoble, Jan? Ja, mir gefallen hier am besten die Berge. Ja. Das ist ja fast genauso wie zu Hause in Karl-Marx-Stadt. Ja. Jan Hoffmann ist 1968 nicht der einzige männliche Olympiastarter aus den Karl-Marx-Städter Bergen. Auch Günter Zöller, hoffnungsvoller Jutta Müller-Schützling, tritt für die DDR an, wird bei seinen ersten Spielen in Grenoble 11. Günter Zöller, mit dem habe ich ich war ein Junge, er war ein Mann sozusagen und ja, wir waren ein bisschen Konkurrenten. Er hat ja dann auch in dem ersten Jahr, wo ich dann auch mit zur Europameisterschaft in den Olympischen Spielen 1968 gefahren bin, hat er den deutschen Meister gemacht und war der Beste in der DDR. Der Beste in der DDR wird 1970 WM-Dritter und setzt sich 2 Jahre später in den Westen ab. Ein Moment bei den Europameisterschaften in Göteborg, den die bundesdeutsche Paarläuferin Corinna Halke bis heute nicht vergessen hat. Zur Startnummernauslosung mussten alle Läufer plus Trainer plus offizielle Mannschaftsführer in einen riesengroßen Saal, ich glaube, wir waren damals so 150 Leute. Und dann wurde jeder Läufer einzeln aufgerufen, musste nach vorne gehen und seine Startnummer ziehen. Im Herrenwettbewerb wurde dann natürlich irgendwann auch mal der Name Günter Zöller aufgerufen, also Juttas Schüler, der große Medaillenkandidat auch in Göteborg. Und es passierte nichts. Es kam keiner. Und dann hat man wirklich gemerkt, im DDR-Team zunächst einmal Schockstarre, eine gewisse Form von Panik auch. Einige Offizielle rannten dann wild durcheinander. Die Athleten und Jutta Müller blieben relativ ruhig oder wirkten zumindest ruhig, weil für die begann ja der Wettbewerb. Die mussten ja auch erst mal durch die Auslosung. Ich glaube, dass Jutta Müller damals schon vermutet hat, was passiert ist, denn Günter Zöller hatte sich ja in den Westen abgesetzt. Und meiner Meinung nach war das sicherlich eine schwarze Stunde in ihrer Trainerlaufbahn. Na, sowas ist immer ein Schlag für den, der dann damit gar nicht gerechnet hat, wahrscheinlich. Für meine Mutter, die auch nicht damit gerechnet hat. Also ich hätte auch die Gelegenheit gehabt und habe auch vor dieser Entscheidung gestanden irgendwann mal. Ich habe mich dagegen entschieden. Ist das jetzt besser? Ist das charakterfester? Weiß ich nicht. Günter Zöller und Jutta Müller schweigen beide zu diesem Thema. Auch die Trainerin bekommt verlockende Angebote aus aller Welt. Das stand nicht zur Debatte. Ich habe hier immer meine Läufer unheimlich gerne mit denen gearbeitet. Es ist ja auch Gott sei Dank so gewesen, dass es immer einen gab, der den anderen abgelöst hat. Und unsere Erfolge sind weitergegangen. Da bin ich eigentlich jetzt noch stolz drauf, dass wir das so hintereinander geschafft haben. Und deshalb stand das für mich überhaupt nicht zur Debatte. Ende der 60er Jahre ist das Erfolgsduo Mutter-Tochter auf dem Höhepunkt der sportlichen Karriere. 1969 in Colorado glänzen sie nicht nur in flotten Kleidern. Gabi begeistert das amerikanische Publikum, wird Weltmeisterin und lässt den ehemaligen Läuferkollegen und späteren Preisrichter Reinhard Mirmsecker schwärmen. Bei ihr ging es eigentlich los, das Damen-Eiskunstlaufen
auf das Thema Kunst zu bringen. Sie hat sich ja, wenn man ihre Entwicklung verfolgt, völlig gewandelt. Sie war am Ende eine Künstlerin auf dem Eis. Chemnitz im September 2018. Während die Künstlerin auf dem Eis in ihrer aktiven Zeit Kalorien zählen musste, kommt ihre Mutter bis heute an keinem Stück Kuchen vorbei. Ich war immer neidisch, weil ich keinen Kuchen essen durfte. Kannst du dich erinnern? Während Jan Hoffmann nachmittags 2 Stück Kuchen bekam, bekam ich einen Apfel. Naja, das ist gesund. Okay. Ja. Der Himmel weint Freudentränen. Gabi Seifert ist zurück in Moskau. Hier wurde sie 1965 erstmals beste Kürläuferin Europas. Ihr Eislaufen unterschied sich von dem der anderen Sportler, die bei der Europameisterschaft dabei waren, durch Emotionalität, Dynamik und das Wichtigste, durch ihren Charme und ihr Charisma, was sie ja auszeichnet. Natürlich hat Gabi uns damals am meisten beeindruckt. Durch ihr kesses Laufen, durch ihr faszinierendes Programm. Es war sehr harmonisch, es kam Technik drin vor, also Sport, aber auch ihre ganz eigene jugendliche Frechheit. Es gab noch andere Sportler, die uns in Erinnerung geblieben sind. Aber der Liebling des ganzen Landes, und ich spreche von der Sowjetunion, wurde natürlich Gabi. Der Präsident des russischen Eiskunstlaufverbandes, Alexander Gorschkow, begleitet Gabi Seifert noch einmal in die einstige EM-Halle im Luschniki-Sportpark. I remember 15,000 people were sitting here and clapped their hand for us. Wo heute Künstlern im Konzert applaudiert wird, hat einst Nascha Gabi, unsere Gabi, die russischen Eiskunstlauffans von den Sitzen gerissen. Also da kamen Berge von Blumen und auch kleine Plüschtiere an bei mir. Und als ich natürlich rauskam, standen die Leute und haben mir zugejubelt. Und natürlich in den Zeitungen stand eben Nascha Gabi. Gabi Seifert ist nicht nur in der damaligen Sowjetunion ein Star. Sie wird auch von der Eisrevue umworben. Immerhin war das ein Angebot pro Jahr von 1 Million. Das ist heute nicht mehr so viel für einen Fußballer zum Beispiel, aber für mich war es damals eine Riesensumme. Und wir hatten an unseren Staat natürlich die Anfrage gestellt, meine Mutter und ich, ob das überhaupt möglich wäre, zu einer Eisrevue zu gehen. Damals war es Holiday on Ice, die mich haben wollten. Ich hätte es sehr, sehr gern getan, weil mir haben natürlich die Tänze immer gelegen und ich war auf dem Höhepunkt meiner Laufbahn, also noch topfit. Und es war mir aber nicht gegönnt, die Zusage zu bekommen. Ich meine, sie ist ganz einfach zu früh geboren. Oder dass das eben nun, dass ihr das versagt geblieben ist. Gabi ist enttäuscht, auch von ihrer Mutter. Sie kann sich nicht motivieren, bis zu den nächsten Olympischen Spielen weiterzulaufen. Beendet 1970 ihre sportliche Karriere gegen den Willen von Jutta Müller. Doch der Hauptgrund heißt nicht Eisrevue, sondern Eberhard Rüger und wird zum Sprengstoff in der Mutter-Tochter-Beziehung. Ja, das ist richtig. Da waren einige Unstimmigkeiten zwischen der Mutti und mir. Und tja, deshalb musste ich mich entscheiden. Also, die Mutti war der Meinung, das geht nicht, Leistungssport und gleichzeitig einen Freund haben.
der lenkt dich vom Ziel ab. Obwohl der Eberhard ja auch aus dem Leistungssport kam, also mein erster Ehemann und auch der Vater von meiner Tochter Scheila. Aber da ist sie dann streng geblieben, wie sie immer war. Und da habe ich gesagt, okay, wenn ich mich jetzt entscheiden muss, entweder die Liebe oder vielleicht eine Goldmedaille zu den Olympischen Spielen 72, dann entscheide ich mich jetzt für die Liebe. So war das. Ich hätte es gerne gehabt, dass sie noch länger gemacht hätte. Ne? Das wäre ja auch möglich gewesen, leistungsmäßig, wenn ich jetzt. Aber da muss man schon bei so einer Sportart, die ja trotzdem ganz schön schwierig ist, muss man schon voll dahinter stehen. Und wenn das eben nicht gegeben ist, dann ist es schon so richtig, sich so zu entscheiden. Gabi entscheidet sich, in Karl-Marx-Stadt Trainerin zu werden. Unter anderem für die kleine Annette Pötsch. Dieses Talent fällt auch schon bald Jutta Müller auf. Immer donnerstags ist also die Frau Müller in die kleinen Gruppen gegangen und hat sozusagen sich die einzelnen Kinder angeschaut. Und ich kann sagen, ich war freitags schon aufgeregt vom nächsten Donnerstag. Ich war sehr gern bei Gabi, aber für mich war trotzdem die Frau Müller die Trainerin, die ja auch ihre Tochter ganz nach vorne gebracht hat. Und und zu damaliger Zeit war es ja sowieso so, dass vieles entschieden wurde. Ich habe mich ja jetzt nicht selbst entschieden, nicht den Trainer zu wechseln, sondern es war so organisiert. Es war einfach so. Ich habe aber auf jeden Fall die Zeit mit Gabi also total schön in Erinnerung und habe eigentlich das Drumherum gar nicht so mitbekommen. Annette ist ab 1973 die neue Meisterschülerin von Frau Müller. Und zwischen Mutter Jutta und Tochter Gabi herrscht Eiszeit. Ich würde sagen, das war nicht ein bisschen Bruch, das war ein großer Bruch. Der fing schon damit an, dass meine Mutter also ja nicht einverstanden war, dass ich meinen Eberhard geheiratet habe. Und wir haben da uns überhaupt nicht mehr über eine doch recht lange Zeit privat unterhalten. Also da war Funkstille. Ich war ja so erzogen, dass ich auch natürlich als Trainerin Erfolge haben wollte. Also mit so mittleren Sachen hätte ich mich schwerstens zufrieden gegeben. Und deshalb war ich sehr geschockt, muss ich sagen, als man mir dann die Annette weggenommen hat. Und das war ja auch dann der Moment, wo ich gesagt habe, so, und nun will ich mit dem Eiskunstlauf nichts mehr zu tun haben. Chemnitz im Oktober 2018. Katharina Witt besucht ihre ehemalige Trainerin und mit ihr gemeinsam das Eisstadion im Küchwald. Eine Reise mit überraschenden Entdeckungen. Jo, guten Tag. Wie lange waren Sie denn mehr in Ihrer Kabine, in Ihrer Trainerkabine? Naja, so lange ist das nicht. Kommen Sie wenn die hier regelmäßig? regelmäßig nicht. Wenn hier irgendeine Festlichkeit oder ein Schaulaufen oder irgend sowas ist. Dann kommen Sie noch mal her. Ne? Dann. Oh ja, da muss irgendein Schlüsselpass da. Ist offen. Das ist unmöglich eigentlich. Das unmöglich. Vielleicht hat es schon jemand aufgeschlossen für uns. Das gibt es nicht. Hallo. Also das ist wer hat dich denn hier reingelassen in meinen Raum? Magic. Magic, ja. Einmal so und dann. Ja. Nee, unten durch. Du hast abgenommen, du bist unten durchgekommen. Das nicht. Du bist Oh, schön. Hallo. Die Überraschung ist echt gelungen. Schön, ja. Herrlich. Schön, Sie zu sehen, Frau Müller. Ja, ich auch. Ich freue mich auch. Ich freue mich auch. Du, seitdem du nur so weit weg wohnst, sehen wir uns ja nun sehr selten. Hast du schon mal Stundenplan vorbereitet? Den ITP, individueller Trainingsplan? Ja. Guck mal hier.
Ja, Frau Müller, ich habe jetzt leider auch keine Brille auf. Ich kann es nicht lesen. Von 94. Einladung zur Auswertung der sportlichen Entwicklung der Saison. So was gibt's, ja? Von 1993, 94. Das war mein letztes Jahr, 93, 94. 93, 94. Lag das jetzt hier? Hast du das mitgekriegt? Nee, das ist hier. Das ist ja noch mein Schreibtisch. Waren Sie jetzt seit 93 nicht hier drin, Frau Müller? So geht's aber nicht. Ich bitte dich. Das ist aber, das ist mein. Ich weiß nicht mehr, ob es im Olympia war, das Kurzprogramm war oder dann danach. Das hatte ich so ein Kurzprogramm an. Also ohne, ich glaube mit einem anderen Rock, ohne die Fransen, aber die Sterne, die hatte ich schon dran. Da habe ich reingepasst. Wahnsinn. Ja, und die Weste, ja, Nummer, da habe ich auch mal reingepasst. Ne? Nicht nur du warst schmal und dünn. Ne? Ja. Oh mein Gott, also eine Hälfte würde noch gehen. Das hängt hier noch. Das sieht aus wie Zagreb, oder? Ja. Uns fehlt jetzt hier der Jan, der müsste das noch ein bisschen... Der Professor. Aber das ist Guck mal, da habe ich aber noch geguckt, wie ihr gescheffelt habt. Ne? Das war Annette und Jan. Und Frau Müller, ihr habt hier schon voll den Tresor gefüllt und ich gucke noch so neugierig über den Schrank. So nach dem Motto, ich komme noch, ich komme noch. Ich auch. Ja, nämlich hier war schon Schluss mit Lick Placid und dann kam ja erst meine Zeit. Vor Katharinas Zeit schlägt die Stunde von Jan Hoffmann. Er ist bereits 1974 Weltmeister geworden, hat 4 Europameistertitel geholt und startet bei seinen 4. Olympischen Spielen mit einem klaren Ziel. Ich wollte nur eine Medaille, eine olympische Medaille, und das Ziel ist aufgegangen. Ob es nur eine Silbermedaille oder Goldmedaille, das war mir in dem Fall egal erstmal. Und hinterher haben dann aber viele zu mir gesagt, du hättest auch heute Abend die Goldmedaille gewinnen können. Aber ich habe mich darüber nicht so sehr geärgert. Eine Medaille von Olympia wollte ich in meiner Sammlung haben und die habe ich bekommen. Und mit einer sehr guten Leistung, besser konnte ich es nicht machen. Nach Silber für Jan Hoffmann soll Gold für Annette Pötsch folgen. Das erste Olympische im Eiskunstlaufen für die DDR. Der Druck ist entsprechend groß. Wir haben ja alle gehofft, dass es Jan schafft. Und dann war das eben so knapp. Und ich meine, letztendlich war es ja auch für Frau Müller der Traum, die Goldmedaille zu haben. Und da wusste ich, dass es, nachdem er halt die Silbermedaille hatte, dass ich es nur reisen kann. Und natürlich wollte ich das schaffen, aber da war der Druck dann schon noch einmal größer. Also das habe ich schon gemerkt. Aber es ist so, Olympische Spiele sind, wie gesagt, sowieso was ganz anderes. Und das jetzt so auch mental so zu überstehen, das ist schon ganz schön heftig. Die letzten Sekunden ihrer Olympiakür. Später kommentiert von Jan Hoffmann und Heinz-Florian Oertel. Das war sehr wichtig. Das war der dreifache Flip, das er gekommen ist. Ohne Dreifachen hätte sie vermutlich die Konkurrenz nicht gewonnen, nicht? Nein, das war notwendig. Das war der Punkt aufs I. Ja. Und man merkt es auch, also sie ist doch hier schon etwas gelöster und läuft dort sehr gut. Schöne Pirouetten, nicht? Ja. Annette Pötsch wird die erste Olympiasiegerin der DDR im Eiskunstlaufen. Meilenstein in Jutta Müllers Erfolgsgeschichte, die kurz darauf die Stärken ihrer beiden Medaillenläufer sachlich lobt. Bei Annette sicherlich ihre Akkuratesse, vor allen Dingen in der Pflicht. Ja, sie war ja Pflichtlauf-Weltmeisterin. Ja, mehrere Jahre. Und aber auch ihre kämpferische Qualität, zu großen Wettkämpfen in der Kür das Beste zu bringen. Ja. Bei Jan denke ich eigentlich nur an, er wollte eben in jedem
perfekt sein. Und es ist ihm auch weitgehend gelungen, in Pflicht und Kür perfekt zu sein, vor allen Dingen in seinen Sprüngen. Und ich glaube, er nimmt es jetzt auch schon weiterhin mit in seinen Beruf, in sein Medizinstudium. Ja. In Chemnitz geht die Erinnerungsreise eine Tür weiter. Der Ballettsaal hat magische Anziehungskraft. Und das ist der berühmte Ballettraum. Ran an die Stange. Ja, an der Stange standen wir alle. Da haben wir alle dran gestanden. Nun macht mal. Na, das kommt mal nicht. Ernsthaft, ja. Welche Folge? So ist der Ton. Hopp, hopp, hopp. Aber guck mal, die hängen schon ganz schön runter. Die hängen hier alle anders dran. Bitte nicht. Aber warte mal, nee, wir gehen darüber, weil das sehen wir uns. Da können wir uns selber kontrollieren. Naja. Bam, bam, bam. Ja, oder ja. Na, an der Stange ging irgendwie immer noch. Ja. Grand, clean. Ja. So, und wie kommen wir jetzt wieder hoch? Was eine Stange. Ja, stimmt. Komm, gar nicht so schlecht hier. Und hoch und hier. Und ja. Dann kriegst du noch das Bein hoch, also so ein bisschen. Komm, ich halt deins. Sehr schön, sehr schön. Aber mehr, ja. 4 Jahrzehnte zuvor ging alles ganz leichtfüßig voran und war doch harte Spitzenarbeit für Annette Pötsch und später für Katharina Witt. Das klassische Ballett, Pendant zu den Pflichtfiguren auf dem Eis, unerlässlicher Bestandteil des Trainingsprogramms der Eiskunstläufer. Auch für Katharina Witt, einen Stern am Eislaufhimmel, der bald hell aufleuchten könnte. Ich habe jetzt, glaube ich, gleich Muskelkater in dem Bein. Hast du dich jetzt gezeigt? Nee, ich merk's. Da müssen wir zur Physiotherapie gehen und massieren lassen. Ja, aber das könnte hier wirklich mal einen neuen Anstrich gebrauchen hier. Mensch, du. Aufschlag im Sportforum Bernau. Einmal in der Woche spielt Gabi Seifert mit Ehemann Egbert Körner Tennis. Nach Berlin zu gehen, weg von der Mutter und den erlebten Enttäuschungen, war ein Befreiungsschlag für die Tochter. Auch Gabis dritter Ehemann hatte keinen leichten Einstand bei seiner Schwiegermutter Jutta Müller. Es sind bestimmt 4, wenn nicht 5 Jahre ins Land gegangen, bevor sie mir das Du angeboten hat. Vorher war sie zwischen uns, die Höflichkeitsformel. Und ich denke, heute akzeptiert sie mich. Sie fragt mich nach meiner Meinung. Also es ist schon ein anderes Verhältnis. Jutta Müllers Familie, zu der neben Tochter Gabi Enkelin Scheila und Urenkelin Carlotta gehören, lebt in Berlin. Die räumliche Distanz brachte Mutter und Tochter in gewisser Weise einander näher. Auch weil Oma Jutta für die Enkelin immer bedingungslos da war. Ach, das war schön, wunderbar. 1, 2, 3, 4, hopp, runter, zack. Oi, jalla. Hat mir sogar wehgetan. Oh, das ist nicht so schlimm. Macht nichts. Eiskunstläufer müssen Schmerzen vertragen können. Verkleidung, Singen, Tanzen, so mit den Sachen bin ich groß geworden und die haben mir selber auch Spaß gemacht. Das waren auch meine Talente oder das, was mir mitgegeben wurde. Und so war zum Beispiel bei ihr in der Wohnung hatte sie alte Schlafkleider von ihrer Mutter noch so. Und die waren natürlich ganz toll, weil die waren aus so einem Prinzessenmaterial und hatten so Rüschen und so. Und solche Sachen oder auch Kimonos, die sie aus Japan mitgebracht hat. Das habe ich dann getragen und bin dann in eine Rolle geschlüpft und habe Show gemacht. Und sie und der Opa haben zugeschaut und dann auch sich verkleidet und mit Quatsch gemacht. Der Opa Bringfried Müller, besser bekannt als Binges, ist eine Fußballlegende. 1955 begegnet der DDR-Nationalspieler seiner großen Liebe, Jutta. Binges hat sie ja mit mir kennengelernt. Ja, wir wurden von unserem Club, damals war das noch Wismut, Sportclub Wismut, und die hatten unsere Fußballmannschaft und hatten Ungarn, glaube ich, eingeladen zum Spiel und hatten die abends in den Chemnitzer Hof zum Essen bestellt. Und da haben die gesagt, wir müssen da ein paar Damen mit dazu.
setzen, dass die ein bisschen Unterhaltung haben. Und da haben die uns gefragt und noch mehrere, so aus vom Sportclub hier von Wismut. Ja, und da waren wir dort mit ein, haben mit denen mit gegessen und so und sind dann auch in der Bar und haben getanzt. Und da sagte Jutta, guck mal hier, der guckt mich immer so an, hier, der an der Bar. Und das war der Binges. Ja, und da ging das los. Binges nimmt nicht nur die Vaterrolle für Gabi ein, er wird ihr Fan und Chronist. 12 Alben stellt er für die Tochter in ihrer Eislaufzeit zusammen. Mit Fotos, Zeichnungen, Schlagzeilen, Karikaturen und Collagen. Vor allem aber mit sehr viel Stolz und Liebe. Der Opa hatte eine Leidenschaft, die auch ich habe, und zwar ist das die Kreativität, das Basteln und Malen. Und ich glaube, das hat uns von klein auf verbunden und auch eine gewisse Ruhe, die er ausgestrahlt hat, die ich auch habe. Und da waren wir uns irgendwo auf der Ebene sehr nah und da haben wir uns sehr viel geben können. Auch Juttas Kreativität ist gefragt. Als ihr Mann die Vereinsfarben für die BSG Wismut, den heutigen FC Erzgebirge Aue, erfindet, Veilchenlila und Weiß. Habe ich schon als Pappe so einen Körper ausgeschnitten, ungefähr in dieser Größe, also so DIN A4-Größe, und habe das mit Lila überspannt. Und die Jutta hat dann mit Stecknadeln hinten das festgemacht, sodass dann das ein Bild gab, eine weiße Hose, weiße Ärmel und Lila. Und damit bin ich zur Wismut, zur Generaldirektion, und die haben das sofort genehmigt. Im April 2016 stirbt Bringfried Binges Müller. Ein Verlust, der bei Jutta Müller eine große Lücke hinterlässt. Also meine Oma freut sich immer jeden Tag. Ich versuche sie immer so zu einer gewissen Zeit so um 11 morgens anzurufen. Und dann ist sie jedes Mal auch sehr, sehr froh, dass ich anrufe, und sagt das auch. Also sagt dann, schön, dass du mich angerufen hast, ruft mich immer an und so. Also sie fühlt sich allein. Für Gabi Seifert kam es nie in Frage, ihre Tochter in den Leistungssport zu geben. Und auch Carlotta wird nicht den Kufenspuren von Oma und Uroma folgen. Das ist Jutta Müller, ich brauche sie nicht vorzustellen. Und um es gleich vorwegzunehmen, sie ist bereit, ihren Wunsch zu erfüllen. Sie tanzt für sie den Tango Max. Nicht nur der Tango Max, Jutta Müllers Schautanz auf dem Eis und Markenzeichen seit den 1950er Jahren, wird für viele Fernsehzuschauer zum Spitzenreiter. Damals war also das Eislaufen relativ populär in der DDR damals. Wir hatten ja auch gute Läufer, und da war eben die Annette Pötsch, die hat ja um Weltmeistertitel gekämpft und auch errungen. Ich habe mit vorne in der Spitze, bin mitgelaufen, auch beim Paarlaufen waren wir gut sozusagen. Also das war eine sehr erfolgreiche Zeit. Selbst die Meniskusoperation von Jan Hoffmann ist 1974 ein Medienereignis. Jan, Sie haben sicherlich von Ihren Sportfreunden und auch von Ihren vielen Verehrern Post bekommen. War etwas Originelles dabei? War etwas dabei, worüber Sie sich besonders gefreut haben? Ja, ich habe viel Post bekommen. Vor allen Dingen auch von meinen Sportfreunden aus Karl-Marx-Stadt und aus Dresden und Berlin. Und natürlich auch aus der Bevölkerung direkt. Und ich glaube, alle wollten mir wieder neuen Mut geben, und das haben sie auch bestimmt geschafft, denn ich bin wirklich Optimist, und ich möchte mich nochmal recht herzlich dafür bedanken, für diese Post. Ich kann es natürlich jetzt nicht gleich alles beantworten, das ist klar, aber ich werde es versuchen, das zu beantworten. Die Eislaufstars der DDR versprechen immer wieder hohe Einschaltquoten. Das Fernsehen stellt deshalb Gabi Seifert nicht nur einmal auf die Showbühne. Oder berichtet aus dem Staatsrat von den ausgezeichneten Karl-Marx-Städtern.
Auf Vorschlag des Politbüros des ZK der SED und des Präsidiums des Ministerrates der DDR wurden in Anerkennung ihrer hervorragenden Leistungen bei der Vorbereitung und Durchführung der Olympischen Winterspiele mit dem Vaterländischen Verdienstorden in Gold ausgezeichnet Jan Hoffmann, Silbermedaillengewinner im Eiskunstlaufen vom SC Karl-Marx-Stadt. Und Jutta Müller, Trainerin für Eiskunstlauf im SC Karl-Marx-Stadt. Mit dem Vaterländischen Verdienstorden in Silber Annette Pötsch vom SC Karl-Marx-Stadt, Olympiasiegerin im Eiskunstlaufen. In Chemnitz geht die Spurensuche von Annette Pötsch, Jutta Müller und Katharina Witt weiter. Diesmal auf dem Athletikboden. Ja, ich kann mich aber an eine Zeit erinnern, da war dann die Frau Müller dafür, weil hier oben haben ja auch andere noch trainiert, Schnellläufer. Ja, da wurde hier zugemacht. Und wir haben ihn dann zu oft hier hochgeguckt und die Schnelllaufjungs zu oft runter. Ja. Können Sie sich noch erinnern? Nein. Doch. Und dann wurde mal hier eine Wand eingezogen. Ja, das stimmt. Ja, das war blöd. Sie haben es manchmal sogar so gedreht, weil Sie wussten, dass das eigentlich ohne gute Motivation ist. Dass wir dann Abendtraining hatten. Und bevor die raus sind ins Flutlicht, sind wir hier, haben uns hier erwärmt, standen hier auf dem Eis und dann sind wir ein bisschen schneller gelaufen, wenn hier oben irgendwie die Eisschneller und Eisschnellläuferinnen zugeguckt standen und zugeguckt haben und sich erwärmt haben. Also, Ne? Und dann sind die raus aufs Eis und dann war uns dann auch da unten, sind wir wieder ein bisschen langsamer geworden. Und was wir gemacht haben abends, das fand ich dann trotzdem auch gut, weil die Wettkämpfe waren ja abends. Ne? Und dann hast du dich schon mal so dran gewöhnt, wie das ist, abends eine Kür zu laufen. Ja, wir haben gewusst, wie. Man musste eben sich so ein bisschen die Atmosphäre, die einen woanders erwartet, musste man sich schaffen. Da haben wir auch oft eben Publikum, also Eltern und so weiter, dass dann wieder mehrere in der Halle waren und zugeguckt haben. Also ich habe auch, glaube ich, gar nichts mehr groß aufgenommen, weil man war ja schon so fokussiert. Ich meine, du meinst Wettkampf? Ja. Sie standen dann, sie haben immer auf der Hand geklopft. Das sind so die ganzen Dinge, die behält man einfach so im Kopf. No? Und dann hatten sie auch manchmal ganz kalte Hände. Wie jetzt? Und dann wusste ich auch, dass sie aufgeregt hast du ganz sind, kalte? Ja. Weil die Innenhand ist kalt. Ja. Ich dachte immer so, das war unser Ritual oder mein Ritual mit Frau Müller und merkte dann immer, ich vergesse immer, dass natürlich Frau Müller eine riesige Vergangenheit hat mit ganz vielen anderen wunderbaren Athleten und dass sie natürlich das mit den anderen Sportlern genauso gemacht hat und die anderen, also wir, auch Annette, das genauso empfunden haben und das ist eigentlich ganz schön und toll und da merkt man auch, dass die Athleten letztendlich, egal wer und in welcher Generation das ist, dass jeder dann doch gleich tickt. Die Rituale der Müller-Athleten gleichen sich. Und auch geheime Zeichen und Grüße nach Hause bleiben über 4 Jahrzehnte dieselben. Ja, das war, na klar, unser Ohrläppchengruß. Ne? Und der hat sich natürlich auch über Generationen fortgesetzt. Und man hatte ja zu tun mit ein Ohrläppchen, das andere Ohr, die Nase und vielleicht sich noch irgendwie an die Stirn fassen, weil es mussten ja die Eltern gegrüßt werden. Es mussten noch vielleicht noch irgendwie jemand anderes Geheimes gegrüßt werden mit einem anderen Gruß. Also man hatte schon ein bisschen zu tun, sich so Zeichen zu geben und da auch dran zu denken. Ne? Wurde dann hier so und so und so und so. Viele Erinnerungen und Erfahrungen aus der aktiven Zeit hat Annette Pötsch in ihren heutigen Trainerberuf mitgenommen. Auf jeden Fall habe ich Ihnen schon mal gesagt, da denke ich dann sehr oft an Sie. Wie könnten Sie mir jetzt so aus der Ferne, was würden Sie mir jetzt sagen? Ja. Schön, dass du da noch so die Erinnerung hast. Und jetzt noch denkst, dass das richtig war. Ja, das war richtig. Ja. Was ich in einem bestimmten Moment jetzt da dir gesagt habe.
wobei meine Motivation war ja wirklich, ich wollte besser sein als du. Ich wollte mehr Medaillen sammeln als du. Ja, ne? Ist ja egal. Das hast du mir gesagt. Ja. Habe ich das direkt gesagt? Das hast du mir direkt gesagt. Komm. Ja, doch. Ernsthaft, ja? Du hast gesagt, dein Ziel ist es, mehr zu holen als ich. Ich dachte, so ein Mist. Katharina Witt wird der schillerndste Eiskristall in Jutta Müllers Erfolgsstatistik. Die Karl-Marx-Städterin kommt als 9-Jährige in die Müllersche Trainingsgruppe und revolutioniert wie keine Läuferin vor ihr das Eiskunstlaufen. Auch wenn die Trainingsbeobachtungen Anfang der 80er Jahre davon noch wenig ahnen lassen. Rund. Ja, das habe ich mir gedacht. So rund. Unmöglich. Eins hat sich bei mir im Kopf wirklich festgebrannt, als ich damals mit dem dreifachen Fliphudelei hatte. Ich hatte irgendwie wochenlang einfach auch keinen Bock, den zu springen. Und Frau Müller wollte aber, dass ich natürlich den Dreifach-Flip springe. Und da hatte sie ja auch recht. Und ich habe mich aber gesträubt die ganze Zeit, habe immer bei 2,5 Drehungen aufgerissen, also immer vorwärts aufgerissen. Und dann hat sie halt gesagt, du springst den jetzt so lange, du bleibst so lange auf dem Eis, bis du den dreifach gesprungen bist. Und das ist mir egal, ob du stürzt oder ob du stehst. Und ich hatte so überhaupt keine Lust. Und dann war das halt wirklich ein Kampf. Ne? Und der Eismeister saß dann schon auf seiner Wischmaschine auf der Zamboni. Und es hieß halt 10:30 Uhr wischen und es war 10:35 Uhr, es war 10:40 Uhr und er durfte nicht wischen und ich durfte nicht vom Eis, weil ich einen Sprung nach dem anderen immer aufgerissen hatte, weil ich dachte, ich habe keinen Bock. Ich wusste, ich kann's und ich dachte aber, nee, ihn zeige ich es aber nicht. Und Frau Müller stand einfach an der Bande und meinte, nee, du kommst aber nicht vom Eis runter. Und da dachte ich, okay, dann springe ich den jetzt dreifach. Hab den dreifach gesprungen, bin natürlich hingefallen, aber bockig habe ich es gemacht. Und saß da auf dem Eis und sah sie dann auch schon gehen, wieder an der Bande. Also ihr war es völlig wurscht, sie wollte nur den Beweis, die springt den jetzt dreifach. Und dann ging sie auch schon an der Bande und Treppe hoch und meinte, naja, geht doch. Und ich bin dann vom Eis runter, sah die Maschine, wie sie aufs Eis kam. Ich ging Bande erbost in die Kabine rein und wupp, die Tür zugeschmissen und wahrscheinlich irgendeinen bösen Ausdruck. Und dann kam sie auch noch hinterher und sagte nur, hast du gerade die Tür zugeschmissen? Nö, der Wind hier. Irgendwie Wind auch, ging die Türe zu. Hatte ich natürlich gleich wieder Fracks außen. Also ab und zu ist dann schon mal laut die Türe ins Schloss gefallen, das kann schon sein. Aber ich meine, ich denke schon, dass das Zeit war, die man dann auch schnell wieder vergessen hat. Wenn dann das Ergebnis kam und man hat sich gesagt, du hattest doch recht, dass du das durchziehen musstest, auch wenn die Sportlerin nicht damit einverstanden war. Wie recht die Trainerin hat, erfährt Katharina Witt vor allem 1984 bei den Winterspielen in Sarajevo. Sie wird Olympiasiegerin. Da ist sie am Ende dieses Vortrags. Ein Programm, das einer Olympiasiegerin würdig war. Ich habe eigentlich nie gedacht, also mit der Kati wird es nicht. Das habe ich nie gedacht. Ich habe gedacht, mit der Kati wird das mal was ganz Großes. Ja. Gold Medal, Olympic Champion, Katharina Witt, Německá demokratická republika. Du bist Europameisterin, du bist Weltmeisterin geworden, du bist Olympiasiegerin geworden. Du gingst den nächsten Tag aufs Eis und alles ging von vorne los. Also das war schon im Nachhinein, wo du auch denkst, ach Mensch, wäre eigentlich schön gewesen, das mal so ein bisschen mehr zu zelebrieren, ein bisschen mehr sich auch befeiern zu lassen. Und Frau Müller, das war dann ganz schnell weggewischt. Ja, bist Olympiasiegerin, ja, toll. Aber im nächsten Jahr muss es weitergehen, ne? Zurück auf den harten Boden der Tatsachen, am kleinen Fußballfeld in der Chemnitzer Trainingshalle.
Und dann haben wir so kleine Tore aufgestellt und haben eigentlich hier immer Fußball gespielt. Und dann kam man völlig kaputt schon auf dem Eis an, weil wir uns hier ausgetobt haben. Dann haben wir immer so die Tore an jede Mauer, also so, dass man auch mit den Mauern mitgespielt hat. Und 4 gegen 4, also jeder gegen jeden. Also ich fand das irgendwie immer am allerschönsten. Ach so. Ja, ja, wenn wir hier oben uns austoben konnten und dann völlig geschafft aufs Eis kamen. Erwärmt, das war noch der Erwärmung. Genau, Was wollt ihr? Das war geplant. Das war ja nicht spontan, das war ja direkt im Plan verankert. Ja. Erwärmung, Fußballspiel. Und dann kleine Chor. Und dann gleich 2. 2 am Stück, ja. Dann noch mal eine hinterher. Ja. Tja, Kondition musste aufgebaut werden. Das sagen Sie so einfach. Die wurde gebraucht. Die wurde gebraucht. Das sage ich ganz einfach. Ja. Naja, das sind die schönen Erinnerungen, die wir haben hier in der Halle. Aber Sie haben doch größtenteils schöne Erinnerungen? Oder? Ja, doch. Wenn wir frech waren, das haben Sie bestimmt vergessen. Ja, auf jeden Fall. Was? Wenn ihr jetzt einiges so sagt, habe ich gedacht, das hast du gar nicht so mitgekriegt. Oder weißt du das haben nicht wir mehr? aber heimlich Das gemacht. weißt du Dass Sie, das gar nicht, ja. Sie sollten ja nicht alles mitbekommen. Ne? Sie haben ja schon alles mit. Ja, es war schwer. Ja. Sie sind eigentlich allem auf die Schliche gekommen. Jawohl. Die Zimmerpartys, nicht? Und so weiter. Die habe ich vergessen. Die Zimmerpartys. Welche Zimmerpartys? Das war Wochenende, es war Sonntagnachmittag, wir waren auf dem Rummel, wir waren auch noch mit Schnellläufern, wir haben Erdnussflips, wir haben Kompott, wir haben irgendwie alles in uns reingestopft. Und am nächsten Tag ging es auf die Waage. Und klar, ich hatte 1 Kilo mehr. Da ist sie so wutentbrannt gewesen, hat sie sich in ihren Wartburg gesetzt, ist ins Hotel gefahren, ins Sporthotel gefahren, hat sich meinen Mülleimer genommen, einen Papierkorb. Und ich glaube, wir waren noch schlau genug und haben so ein bisschen was versteckt. Genau, wir hatten Wein getrunken, Sekt getrunken, glaube ich. Wir haben die Sektflaschen unter die Matratze gelegt. Die haben wir wenigstens versteckt. Aber es war tatsächlich noch Süßigkeitspapier von Salzstangen und Erdnussflips und was weiß ich nicht alles, was wir rumgesaut haben, war im Papierkorb. Und wirklich, sie hat all diese Sachen genommen und es wurde eine große Konferenz einberufen. Es sind alle Läufer, die bei dem Trainingslager waren, zusammengerufen worden. Und sie hat wirklich den Papierkorb genommen und vor versammelter Mannschaft hat sie den Papierkorb ausgeleert und hat gesagt, ihr habt gefressen, ihr habt übers Wochenende nur gefressen, ihr habt alles in euch reingestopft. Und wir wurden wirklich vom Lehrgang geschmissen. Ein Rauswurf mit Folgen. Schokoladenpapier entsorgt Katharina von nun an in anderen Papierkörben. Und auch das Unternehmen Zweites Olympiagold wird akribisch vorbereitet. Für die Winterspiele 1988 im kanadischen Calgary setzen Läuferin und Trainerin auf einen Klassiker. Katharina Witt will als Carmen Dramatik und schicksalhafte Tragik aufs Eis zaubern. Zur Carmen bin ich zu dir in deine Wohnung gekommen, habe dir erst mal das Buch mitgebracht, dass du das erst mal lesen solltest. Also ich denke schon, dass du nie in eine Musik gelaufen bist, die dich nicht interessiert hätte oder wo du anderer Meinung gewesen wärst. War wichtig. Die Musik ist genauso wichtig wie die Farbe und die Schönheit der Kostüme. Wenn die Musik nicht stimmt und wenn die Läufer die Musik nicht interpretiert haben, konnten wir auch zumachen. Denn es gab ja auch Küren, wo man nach 2 Minuten schon sagte, hoffentlich ist die bald fertig, weil einem alles wehtut, weil sie nicht im Takt waren. Das gab es ja auch öfters, aber... Katharina, weil wir dich alle so mögen und verehren, sind wir jetzt alle mit unserer ganzen Sympathie bei dir. Millionen, von Rügen bis zum Fichtelberg. Aber du musst deine Sache nun 4 Minuten lang selbst bestreiten. Mit der Carmen-Suite, das ist alles dazu gesagt und erklärt. Katharina in Rot-Schwarz. Man hätte die Stecknadel fallen hören können, so leise war es in dem Stadion.
Jutta Müller kommentiert Jahre später die Carmen-Kür mit Abstand und Stolz. Das war der Anfang ihrer Kür mit dem dreifachen Two-Loop, Doppel-Two-Loop, eine sehr schöne hohe Sprungkombination. Der dreifache Salcho, ein doch sehr sicherer Auftakt ihrer Kür. Wir haben versucht, das zweite Mal das olympische Gold zu holen. Und mit dieser Hoffnung sind wir natürlich auch hingefahren. Dass es sich natürlich dann doch so leicht ergeben hat, weil sie in der Pflicht ziemlich guten Platz gehabt hat, haben wir natürlich nicht gedacht. Natürlich wusstest du, dass du eigentlich mit der Goldmedaille nach Hause kommen willst und du wolltest das auch. Und diesen Druck hast du dir selber gemacht und der Druck kam natürlich auch extrem vom Trainer, von Frau Müller, weil du wolltest ja auch sie nicht enttäuschen. Und ansonsten war auch natürlich der Druck da vom Land, logisch, ne? Als DDR, als Sportler. Dir wurde auch oft genug gesagt, du kannst hier kostenlos Sport machen, im Westen kostet es viel Geld, dann müssen die Sportler das selber bezahlen, die Eltern müssen das selber bezahlen, also ist das auch gefälligst so ein bisschen eine Dankbarkeit. Und dieses gefälligst hast du aber auch selber so empfunden, also du hast das auch selber empfunden, du willst gewinnen, auch um zu zeigen, dass du dankbar bist. In Chemnitz schlagen Annette Pötsch, Katharina Witt und Jutta Müller das letzte erfolgreiche Kapitel in der Trainerin-Biografie auf. Es beginnt mit Evelyn Grossmann und endet im Jahr 1991. Evelyn Grossmann holt den letzten internationalen Titel für Jutta Müller und den SC Karl-Marx-Stadt. Sie wird Europameisterin in Leningrad, am gleichen Ort, wo Gabi Seifert 20 Jahre vorher ihren letzten europäischen Titel holte. Evelyn, der zweite Start bei der Europameisterschaft und schon der Titel gewonnen. Wenn das nicht eine würdige Nachfolge von Katharina Witt ist. Ich gratuliere dir sehr, sehr herzlich. Vielen Dank. Ja, als erstes möchte ich meiner Trainerin, Frau Müller, ganz, ganz herzlich danken. Und möchte auch gleichzeitig erinnern, dass Gabi vor 20 Jahren hier Europameisterin gewesen ist. Und ich bin sehr stolz darauf, es auch hier geworden zu sein. Zum letzten Mal erklingt die Hymne der Deutschen Demokratischen Republik in einem internationalen Eisstadion. Wer hätte schon gedacht, dass ich die Letzte bin, die einen Titel holt, gemeinsam mit Frau Müller. Das ist schon was Besonderes. Wer hätte gedacht, dass es der letzte Titel ist für die DDR? Das ist auch so, da bin ich aufgewachsen, das war das Land, wo ich groß geworden bin. Auf der anderen Seite ist es so, dass ich auch sage, bloß gut, dass die Wiedervereinigung gekommen ist. Ich bin sehr froh und sehr dankbar darüber, auch dass das so doch friedlich auch ablief. Auch schade, dass es so lange Zeit keine mehr geschafft hat. Evelyn hat die Rundumbetreuung von Jutta Müller ganz intensiv erlebt. Als ich mal wirklich mit 40 Fieber flach lag, dann kam sie und dann sagt sie, ja, wie, jetzt alleine hier im Internat? Ich sage, ja, was soll ich machen? Nach Hause brauche ich nicht, die sind alle krank. Und dann sagt sie, Tasche packen, du kommst jetzt mit zu mir.
Und dann bin ich mit ihr nach Hause. Dann hat sie mir zu Hause ein Bett hergerichtet und hat mich zu Hause wieder aufgepäppelt und versorgt und gemacht. Und soweit ich weiß, bin ich wohl auch die einzige Läuferin, der sie einen Apfelkuchen gebacken hat. Genau. Auch zur Genesung, genau. Weil da wurde immer weniger, was dann auch nicht so ganz prickelnd war zu der Zeit. Und sie wusste, dass ich schon ganz gerne auch einen Kuchen esse und besonders gerne Apfelkuchen. Und dann hat sie mir einen Apfelkuchen gebacken. Also das ist auch Frau Müller. Evelyn Grossmann heißt heute Evelyn Klaut und lebt im Allgäu. Nachdem sie 1991 als Vize-Europameisterin die erste gesamtdeutsche und damit allerletzte Medaille eines Müller-Schützlings holt, wird sie zunächst Bankkauffrau. Die Mutter einer 10-jährigen Tochter arbeitet mittlerweile in Oberstdorf als Trainerin. Dass Jutta Müller im Jahr nach der Wiedervereinigung vom Eis in die Rente geschoben wurde, ärgert nicht nur Evelyn. Ich fand das damals schon sehr bitter und sehr schade und die Meinung hat sich nicht geändert. Da lief, glaube ich, einiges hinter den Kulissen gegen Jutta aus Konkurrenzangst seitens der westlichen Trainer. Die hat sehr darunter gelitten, dass sie, zum einen wurde sie ja gar nicht in dem Sinne anerkannt und war plötzlich eine von ganz, ganz vielen. Und sie konnte eigentlich auch ihre Art oder ihren Stil so auch nicht mehr umsetzen. Das habe ich übrigens als Skandal empfunden. Und da würde ich sagen, hat die damalige Deutsche Eislaufunion eine Arroganz an den Tag gelegt, das ist unvorstellbar. Die Art und Weise, wie wir damals trainiert haben, also das war wirklich, das war sehr, sehr hart und das würden sich heute viele überhaupt nicht mehr gefallen lassen. Sie hat eine unerhörte Härte gehabt. Das war in der Bundesrepublik nicht möglich. Aber das Fachliche, das hätte man nutzen müssen. Es ist ein großer Fehler, weil solchen Menschen muss man schätzen. Sie hatte Erfolg und sie hat so viele Sportler dazu bewegt. Wie man mit Frau Müller nach der Wende umgegangen ist, das war also an Respektlosigkeit eigentlich nicht zu überbieten. Katharina Witt, längst ein gefeierter Eislaufstar in der ganzen Welt, hält auch nach der Wende zu ihrer Trainerin. Jutta Müller bleibt für sie wichtigste Ratgeberin, Kritikerin, beruflicher Gradmesser, vor allem bei den Olympischen Winterspielen 1994 in Lillehammer, für die die Profiläuferin noch einmal zu den Amateuren wechselt. Als ich mich dann entschied, mich reamateurisieren zu lassen für 94, dann war mir eigentlich klar, das geht nur mit Frau Müller und nicht mit einer anderen Trainerin. Und ich habe sie auch als Erste gefragt. Und wenn sie zum Beispiel gesagt hätte, Katharina, lass es, das traue ich dir überhaupt nicht zu, dann hätte ich es auch gelassen. Und das war sicherlich ein Punkt. Und natürlich der Punkt, nochmal zu sagen, also ihr habt sie nicht haben wollen, ihr Know-how und ihre Erfahrung, aber für mich ist sie eine Bank und deswegen werde ich nur mit ihr im Team arbeiten. Ich wollte das gemeinsam mit Frau Müller erleben und wollte auch ihr sicherlich da ihr nochmal zeigen, den Respekt, den ich vor all ihrer Leistung immer gehabt habe und dass mir das einfach das Wichtigste ist, auch für dieses wichtige Jahr sie an meiner Seite zu haben. Also ich war eigentlich nicht begeistert erstmal. Aber bitte, sie hat mir dann ihre Argumente geschildert und mit ganz anderen Voraussetzungen in den Wettkampf zu gehen, als unbedingt nur Erste zu machen. Wenn das so sein soll, bitte, dann habe ich das ganz gerne gemacht. Nach 6 Jahren ohne Amateurwettkämpfe läuft für Katharina im ersten Anlauf nicht alles rund. Die Kraft im Training landet eher in Ausdrücken als auf dem Eis. Ich weiß gar nicht, was du mit dem Tulip da vorne machst. Dass du das mit beim Tulip dann auch jetzt so machst. Nur beim Solche. Und dann sollst du nicht dieses
Wort gebrauchen. Das hast du dir abgewöhnt, weil du das überall dann machst. Das geht nicht. Dabei sein ist alles. Mit diesem Motto ist Jutta Müller bislang zu keinem Wettkampf angetreten. Doch 1994 ist vieles anders und die Trainerin auch entspannter im Umgang mit ihrer Läuferin. Bisher war sie bei allen Olympischen Spielen dabei und es ging immer um Gold. Und hier war sie mit mir bei Spielen mit einer Läuferin, die schon zweimal Gold gewonnen hat. Und die Läuferin sagt aber logischerweise, ich bin eine andere Generation. Bei mir geht es jetzt nicht hier um Gold, sondern das sind ein paar andere Gründe, warum ich hier bin. Aber ich gehöre noch zur Weltspitze und das will ich auch zeigen. Und für Frau Müller, ich glaube, das war auch nicht so ganz so einfach, da zu stehen und zu wissen, die Katharina kämpft jetzt hier nicht um eine Medaille, sondern die will einfach nur gut sein, die will ihre Kür zeigen, sag mir, wo die Blumen sind. Aber es geht nicht um Gold. Also ich glaube, ich habe auch sie ein bisschen in etwas hineingeworfen und habe mir da gar nicht so richtig einen Kopf gemacht, was vielleicht auch ein bisschen ungewohntes Terrain für sie gewesen ist. Katharina Witt wird bei den Olympischen Winterspielen in Lillehammer 7. Und wohl zum ersten Mal in ihrer Trainerkarriere freut sich Jutta Müller über eine solche Platzierung abseits des Siegerpodestes. Im Nachhinein mit Lillehammer ist das auch für mich schön. Ja, war auch schön. Ist für mich schön, da noch mal gewesen zu sein. Ja. Nicht wegen Olympischen Spielen Ja, dort so zu sein, aber eben hier jetzt noch mal mit dir und vor allen Dingen mit den anderen, mit denen wir immer zusammen auch auf Tour gewesen sind, die alle noch mal erlebt zu haben. Und eben mit diesen Gedanken war das Lillehammer doch für mich ein sehr, sehr schönes Erlebnis. Der internationale Eiskunstlaufsport vergisst Jutta Müller nicht. 2003 wird die Trainerin aus Karl-Marx-Stadt, das nun wieder Chemnitz heißt, in die Hall of Fame in Colorado Springs aufgenommen. Späte Ehrung für die über ein Vierteljahrhundert lang erfolgreichste Eiskunstlauftrainerin der Welt, die mit ihren Läufern 57 Medaillen bei Olympischen Spielen, Welt- und Europameisterschaften gewonnen hat. Auch in der Heimatstadt genießt Jutta Müller Promi-Status. Oberbürgermeisterin Barbara Ludwig lädt sie im November 2018 mal wieder zum Kaffeeklatsch ein. Es ist immer wieder beglückend für mich, mit ihr zusammen zu sein, die Geschichten zu hören, die sie erzählen kann. Das ist ein Stück Stadtgeschichte, Stadtgespräch gewesen. Ja, und wenn man so will, gehört das wirklich zu den wenigen Privilegien, die ich finde, ich habe als Oberbürgermeisterin, mit jemand wie Jutta Müller Zeit zu verbringen und solche wunderbaren Gespräche zu führen. 2008 ist Jutta Müller Chemnitzer Ehrenbürgerin geworden. Zur Feier des Tages im Rathaus sind auch die Goldkinder der Eislaufkönigin dabei. Das war ja das Schöne, wo wir die Ehrenbürgerschaft hier feiern durften, dass alle da waren, glaube ich. Es waren alle da. Also eine Ehrenbürgerschaft, da frage ich ja erstmal im Vertrauen Fraktionsvorsitzende. Es hatte ja schon mal Jahre vorher mal den Versuch gegeben, wo sie den Ehrenpreis bekommen haben. Da gab es ein paar, die hatten da irgendwie was dagegen und das war überhaupt nicht. Und es war ja anlässlich ihres 80-jährigen Geburtstages. Und dann habe ich mich ja so gefreut, dass alle gesagt haben, ja, machen wir. Beim Schwelgen in Erinnerungen bleibt es nicht. Auch die aktuelle Situation im Eiskunstlaufsport wird beleuchtet. Und da sieht die Erfolgstrainerin von einst nach den Olympischen Spielen 2018 nur einen Lichtblick. Naja, ohne unser Paar, sehen wir ganz schön alt aus jetzt wieder als Gesamtland. Aljona Savtschenko und Bruno Massot, 2018 das deutsche Goldpaar. Mit ihrem Olympiasieg geht besonders für die gebürtige Ukrainerin Aljona ein Traum in Erfüllung. Ein Traum, für den sie vor 15 Jahren nach Chemnitz zieht und Jutta Müller kennenlernt.
Ich kam oft mit ihr ins Gespräch. Ich war auch mal abends so bei ihr zu Hause und klar, für mich ist sie eine Legende und am Anfang war auch so, wie soll ich mit ihr reden? Weil es ist halt schon so eine gewisse Respekt. Und dann mit Zeit verstehst du, die ist ja ein Mensch. Der Mensch, der dir hilft. Wir waren befreundet, würde ich sagen, so richtig. Ihr Herz hat sie bei mir ausgeschüttet, wenn dann wieder mal was los war auf dem Eis. Auch privat, sozusagen die privaten Dinge, die sich dann auf dem Eis abspielten. Also da war ich dann so ein bisschen die glättende, ja, mütterliche Freundin, kann man sagen, ja. Ganz anders ist zunächst die Erfahrung von Robin Czolkowy, der als 16-jähriger Nachwuchsläufer von Erfurt nach Chemnitz wechselt, um es dort mit dem Paarlauf zu versuchen. Insgesamt war ich 21 Jahre in Chemnitz und wir haben bewusst angefangen, miteinander zu kommunizieren, nach vielleicht 15 Jahren. Und ich habe auch bewusst, das weiß ich wirklich, die ersten 3 Jahre, 4 Jahre, vielleicht auch sogar die ersten 5 Jahre, immer wenn unsere Wege sich gekreuzt haben, habe ich sie gegrüßt, anständig, wie meine Oma, wie meine Mama mich erzogen haben. Und es kam in 99% der Fälle nichts zurück. Der Erfolg ändert vieles. Aljona Savchenko und Robin Czolkowy gewinnen 2006 ihre erste EM-Medaille. 4 Europameistertitel folgen. Ganze 5-mal, so oft wie kein anderes deutsches Paar vor ihnen, kehren sie als Weltmeister nach Chemnitz zurück und werden dort gefeiert. Auch von Jutta Müller. Also immer, wenn wir wiedergekommen sind und dann irgendwo eingeladen waren, im Rathaus oder eben in der Galerie, dass dann und sie dabei war, dann wurde es natürlich ein bisschen enger. Also dann hat sie wirklich auch, hat man gemerkt, dass sie sich auch wirklich von innen heraus freut. So. Und wenn eben diese Vergangenheit mit den ersten 15 Jahren nicht gewesen wäre, wäre es vielleicht auch von mir ein bisschen lockerer gewesen, aber ich habe mich auf jeden Fall gefreut. Also da, wie gesagt, das ist eigentlich das, woran ich mich erinnern kann, dass wir sehr verknöchert irgendwie angefangen haben und das dann eigentlich sich gegen Ende immer mehr aufgelockert hat und ja, dass es jetzt eigentlich ganz gut funktioniert. Ich habe gefühlt, sie ist meine Freundin. Ich könnte ihr alles sagen, ohne denken, dass an was Falsches kommt. Ich weiß, dass ich liebe Menschen, die ehrlich sind. Und sie ist eine ehrliche Frau. Trainer Ingo Steuer nutzt diese Ehrlichkeit. Sie hat dann natürlich so einen Draht zu Aljona gehabt und fand ich gut. Ne, von ihr, weil, wenn ich dann doch mal Probleme hatte auf dem Eis, hat sie dann versucht, ihr zu sagen, pass mal auf, nimm mal den Arm dorthin, nimm mal den Arm dorthin. Obwohl sie das Gleiche gesagt hat wie ich, ging es dann weiter. Und es sind dann so Sachen, wo sie wirklich mit dabei war, aber eben schade, dass sie nicht benutzt wurde mit dem, was sie konnte, mit der Erfahrung. Ich hab's benutzt für mich selber. Chemnitz, 8. Dezember 2018. Regisseur Ingo Steuer mit letzten Vorbereitungen für Jutta Müllers Geburtstagsshow. Ich will so ein kleines Sinnbild machen, wie hat es angefangen hier in der Eishalle. Das bedeutet also so ein bisschen mit Pflichtlaufen, mit den Kindern. Da wollte ich eigentlich so ihre erfolgreichen Sportler so in Kleinstformat ein bisschen ich sag mal, darstellen und will eigentlich dem Publikum auch zeigen, wie es war, in einer ganz kurzen Form. Und eigentlich letztendlich damit der Frau Müller Danke sagen für alles, was sie getan hat hier. Jan Hoffmann holt seine ehemalige Trainerin ab. Die erste Überraschung für Jutta Müller an diesem Tag. Dass sie noch mal in der Familie ist, der Eisläufer, das wird ihr sehr gefallen. Und dass sie dann auch noch mal ein bisschen gewürdigt wird und dass sie noch mal die Leute alle sieht, sozusagen, das ist doch schön. Da freue ich mich auch schon jetzt drauf. Ja? Ja, hier ist der bestellte Chauffeur, der wartet hier unten. Ja.
Mein Menschenskind! Ich war sie jetzt hier ins Eisstadion. Na du, das ist ja zusammen dort irgendwo. Das ist schön, freue ich mich ganz sehr. Sehr schön, dass wir uns wieder sehen, ne? Ja, ja. Gut. Ja. Ankunft in der Wettkampfhalle im Küchwald. Um die Eiskönigin aus Chemnitz zu überraschen, sind viele Müller-Schützlinge angereist. Mit Erinnerungen und großer Freude im Gepäck. Die Freude auf ein Wiedersehen mit vielen Eiskunstläufern, mit denen ich groß geworden bin, die ich in ihrer Karriere begleitet habe und dass die auch herzlich und gerne gekommen sind. Und ich muss sagen, auch das zeigt von Achtung für meine Mutter und für den Eiskunstlauf überhaupt. Das freut mich ganz arg, zu sehen, dass sie noch so mit dabei sein kann und dass wir irgendwo auch, wer alles konnte, jetzt da ist, die Katharina und der Jan und natürlich Gabi sowieso, und das ist schon toll. Jutta Müllers Geschenk zum 90. Geburtstag ist eine ganz persönliche Eisreise. Von Chemnitz nach Karl-Marx-Stadt und zurück nach Chemnitz. Mensch, Kathi, du stehst im Weg. Kathi, komm her. So geht das nicht. Hier, schau dir das bei Gabi oder bei Annette. Das, was immer Jutta Müllers Welt war, wird noch einmal gespiegelt. Mit allen Emotionen, die der Eiskunstlaufsport auslösen kann. Die unsterbliche Carmen-Kür darf an diesem Abend nicht fehlen. Jutta Müllers Meisterstück von Katharina Witt vor 30 Jahren, perfekt aufs olympische Eis in Kanada gezaubert, wird in Chemnitz präsentiert von Monika Peterka, 21 Jahre alt, ehemalige deutsche Nachwuchsmeisterin. Herzlich willkommen, Katharina Witt. Danke. Katharina, wir können ja mal die Rollen tauschen. Mach du mal die Preisrichterin heute. Was würdest du denn da jetzt geben? Ich gebe natürlich heute selbstverständlich eine 6,0. Auf jeden Fall eine 6,0. Hat sie wirklich ganz prima gemacht. Und vielleicht an der Stelle auch mal ein großes Lob an Ingo Steuer, der uns heute hier diese wunderbare Show zusammengestellt hat. Und gerade auch der Anfang, der hat, glaube ich, bei uns allen ein kleines Tränchen in die Augen gebracht, wo wir uns selber noch mal als Kinder gesehen haben. Vielleicht zeigst du die Karten noch mal in die Kamera. Happy Birthday. Herzlichen Glückwunsch und alles Gute. Jutta Müller, der Eiskönigin aus Chemnitz, zum 90. Geburtstag. We know the key to unity of all people is in the dream that you had so long ago that lives in all